Alkohol gehört heute bei vielen jungen Leuten zum Lifestyle dazu. Ein Abend, der spassig anfängt, kann aber traurig enden. Junge sind besonders viel in Verkehrsunfällen verwickelt. Die enden häufig mit schweren Verletzungen oder sogar tödlich. Vielfach ist Alkohol im Spiel. Darum gilt ab 2014 ein Alkoholverbot für Neulenkende. Die Regelung finde ich super, weil ich finde, einfach entweder fährst du Auto oder du gehst in die Möst, aber beides zusammen geht nicht. Finde ich grundsätzlich eine gute Regelung. Vielleicht nicht nur für Neulenker, würde vielleicht für alle passen, weil ich der Auffassung bin, dass Alkohol und Fahren eigentlich nicht zusammengehört. Ja. Ja, ich bin dafür, eben, weil die Neulenker die haben noch nicht so viel Erfahrung und für das bin ich eigentlich dafür, dass sie 0,0 Promille haben, dass sie keinen Alkohol trinken. Für den Verkehrssicherheitsexperte der Beratungsstelle für Unfallverhütung BFU ist klar. Der Alkohol macht, dass die Konzentration und auch die Reaktionsfähigkeit abgesetzt werden. Zudem tun viele Leute, wenn sie Alkohol getrunken haben, ihre Fahrkünste überschätzen und dann fahren sie noch risikofreudiger. Bei den Neulenkern ist es so,